Herzlich willkommen, ihr seid hier bei Mafuradika. Und wir reagieren heute auf den neuen Track von Farid Bang, Flair, Bass Sultane, Hengst, meine Damen und Herren, und Zippo, eine legendäre Kombo. Nur so viel kann ich sagen. Ease da. Bei UD und das gemastert Hearing ist bei King Seitz am Start, meine Damen und Herren. King Seitz ist da, ihr wisst Bescheid. Wir hauen rein, Digga. Auch schon episch, ne? Wenn Flair mit Bass Sultan Hengst um die Ecke kommt, wissen wir Bescheid, Leute. Wissen wir Bescheid. Was ist los? Wir kommen extra von Berlin nach Düsseldorf, haben gehört, ihr habt ein Problem, wollt was klären? Berlin, habt ihr direkt eure Hinterleute mitgebracht? Ich muss ja auch schon immer lachen beim Farid Bang, seinem Dialekt. Also diese Menschen. Dialekt, ne? Und auch generell, wie er sich ja immer gibt, hier gleich im Milf-Halter, also Milf-Hunter-Style mit Hemd, leicht offen, V-Ausschnitt, mittags, ihr könnt kommen, Farid Bang, legt direkt auf Tisch und ist da. Wir haben auch Stress mit Gangstern, nicht wie ihr, nur mit Politikern. Halt mir erstmal 1,50 Meter Abstand. Und was wenn nicht? Der Satz war ja nicht schlecht, ne? Wir haben ja auch Stress mit Gangstern, nicht mit Politikern. Man muss ja dazu sagen, Farid Bang hat ja da vor kurzem irgendwie, glaube ich, mit dem Düsseldorfer Bresi oder wie nennt man das, Bürgermeister, irgendwie Beef gehabt, weil er irgendwie da auf Corona ja auch aufmerksam machen sollte, glaube ich. Ja, ich denke mal, das wird eine Anspielung darauf sein, ne? Dann klären wir das sportlich. Sportlich? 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 Sportlich. Ich habe ja den Teaser auch schon gesehen, ne? Bei diesem Sportlich habe ich mich ja auch schon gepisst vor Lachen, Leute. Gepisst vor Lachen, ne? Sportlich, meine Damen und Herren. Hey, yo. Geil, da kommt Sommerfeeling ohne Ende, oder? Schreibt es richtig mal in die Kommentare, ob ihr hier auch Sommerfeeling fühlen tut, meine Damen und Herren. Wenn euch das hier übrigens gefällt, lasst doch mal ein Abo da, Digga! Läuft, ne? Bevor es losgeht, oh, John D. sein Voice-Tag gleich mal gebreakt, den armen Jungen. Warte mal, wir gehen auch ein bisschen zurück, damit wir das natürlich alle fühlen können. Kommt geil der Beat, ne? Kommt geil. Ich habe ja auch einen mega Bass drauf. Weiß nicht, ob es in meinen Soundeinstellungen liegt. Ich glaube aber nicht. Ich denke, der Beat ist schon so geil gebasst, ne? Alles auf Space Jam Basis aufgebaut. Sehen wir auch gleich alles. Richtig, richtig freshes Video, Leute. Das Ganze geht auch nur 2 Minuten 50 auf Ehre, meine Damen und Herren. Weil ich deine Bitch anschreibe bei Insta. Der Einstieg von Farid ist halt schon Legend, Leute. Vor allem, ich liebe ja immer, wie Farid die Wörter sagt. Wisst ihr, so Insta. Ich kann es natürlich nicht, bei mir hört sich das über cringe an. Aber ich feiere Farid seinen Style ohne Ende. Vor allem, ich muss sagen, Stier, sagt euch was, auch ein Track von Farid. Habe ich übelst gefeiert, ne? Will sie nach dem Shooting ficken. Alter Mann, lutsch bei Jugendlichen. Damit sie dir Feature-Spuren schicken. Am Strand, wo lief in Fotos. Kommst du auf mich zu beschwingen? Nachdem ich dir gegen dein Kind band, schmack ich auf. Nachdem ich dir gegen dein Kinn punch, mache ich auf deinem Kopf einen Drill-Tanz. Farid, gib ihm, Digga, gib ihm! Richard Mill, keine Daytona. Richard Mill, keine Daytona. Ich hab's geschafft, vom Ghetto-Star in die Politik, so wie Escobar. Ich hab's geschafft in die Politik wie Escobar. Ich denke, das war auch wieder eine Anspielung, auch wie vorhin mit dem mit Stress, Politikern, Gangstern und halt erstmal 1,50 Meter Abstand. Ich glaube, das sind alles so Anspielungen auf den Bürgermeister von wo kommt Farid her? Duisburg? Oder lasst mich nicht, NRW irgendwo? Boah, Leute, ich glünscht mich jetzt nicht, ne? Ich bin mir gar nicht mehr safe, aber irgendwo daher, irgendwo in Deutschland. Don't alle, hopp, alle hopp, du verdrehst mit dem Kopf, wenn du tracks auf mein. Alter, Alter, also der Einstieg von Zippo, ne? Anders, Bruder, anders. Zum Sommer erstmal Milchshake, wisst, was ich meine mit dem Track Easter. Du verdrehst mit dem Kopf, wenn du trackst auf mein Kopf. Boah, Booty Shake, Shake. Hauptsache Loch in der Doggy-Pose, fick ich mit Kondome durch die Jogginghose. Ching, ich mache nur noch plus. Ching, ich mache nur noch plus. Zippo überrascht mich hier übel, Leute. Da hat Farid nichts falsch gemacht, oder? Was meint ihr? Schreibt's alle mal in die Kommentare. Bam, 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 bam. Lila Patzen ohne Schulabschluss. Du singst vor
Leute, Hype ist da, er hat Pummeluff gesagt, Pokémon. Duff, ein Ballon-Pokémon, es hat große, freundliche Augen und singt ein wohlklingendes Lied. Alle, wo Pokémon feiern, gib ihm einen Daumen hoch, Digga. Land, Partys im Rooftop, ich schmeiß mit Mola, sterb jung wie du. Refrain hat was, ne? Ich, als ein leichter Autotune ist das schon hinterlegt. Bin ich der übelste Autotune-Fan, wissen alle Bescheid, wo hier so meine Reactions schauen. Wenn es aber geil abgemischt ist, sprich nicht zu überpowered und ab und zu auch dann wirklich Real Rap reinkommt und so, vielleicht nur ein bisschen für die Hook und so, dann ist okay, Digga. Feier ich! Der Refrain hat was, Ohrwurm ist da, Sommer 2020. Schmeckt. Heute macht es bang, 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 Digga! Hey yo, nice. Feier ich auch dieses ganze Video. Entschuldigung, ey, wir müssen hier sowieso öfter stoppen. YouTube, Strikes und dies, das, Urheberrecht, ist da. Ihr wisst, was ich meine, machen Fehler auf allem so Geschichten. Deswegen müssen wir öfters stoppen zwischendrin. Entschuldigt dies. Aber geil gemacht, das Video auch so auf Space Jam, damals mit Michael Jordan, noch den Film. Wer kennt's? Meine Kindheit. Auf jeden Fall geprägt, ne? Und das ganze Video ist ja auch so in diesem Style aufgebaut, mit diesem Herz, bla bla, Bastel, dann hängst du ja immer auf Frauenjagd, ihr wisst Bescheid, ja? Ja, guck, und schon wieder am Abchecken, der Dude, schon wieder, gib mal Nummer, Bro. Schöne Frau. Huuuuh, Digga! Das ist wieder ein Ausraster Werder, da kommt der Dude rein mit einer typischen Bass-Sultan-Hengstein. Gang, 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 bang, bang, Digga! Und natürlich muss man sagen, es ist ja hier auch dann in diesem Track doppeldeutig zu verstehen, weil wir haben hier einmal Farid, bang, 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 mit einer Bass-Sultan-Hengstein, gang, gang, bang, ist da, Bass-Sultan-Hengst lebt, Leute. Macho-Box habe ich mir auch schon vorbestellt, bestellt es euch auch vor, Bass-Sultan-Hengst is real, is da, the Pearl is incoming. Ohren von Jam FM, keine Boxershorts, dafür ein Fendi-Hemd. Links dein Kopf, rechts die Handycam. Ja, Digga, das ist Spaß, wo dein Hengst, wie wir ihn kennen, Digga. Hier den Kopf und da das Handy, weißt, Video gemacht. You Hamster Porn ist am Start. Jeden Tag in der Striptease-Bar, der Fidschi-Wasser. Jeden Tag in der Fidschi-Bar, ich glaube, You Pearl. Also ich glaube auch, ich bin mir ja nicht sicher, weil Bastel Hengst macht ja auch ziemlich viel Werbung und so dafür. Hat Bastel Hengst dafür recht oder ist das vielleicht sogar sein Striptease-Club, Leute? Ich weiß es nicht. Sagt mir mal Bescheid, wenn ihr es wisst, schreibt es in die Kommentare und so ein Ding ist das nämlich. Tschüss! Flair, was machst du da, Digga? Was machst du da gerade? Man muss ja sowieso sagen, ne? Flair war seiner Zeit immer voraus, war immer ein Trendsetter mit vorne dabei und jeglichen Hate, wo er irgendwie mal abgekriegt hat, total unberechtigt, Leute, denn Flair weiß, was er tut, Leute, das ist Musik, ne? Wuff, Digga! Sprachfehler ist da. Five Flair, Leute, fünffach Flair ist am Start und breit gebaut. Bro, wir wissen ja alle Bescheid. Flair ist da. Ihr wisst, was ich meine, Alter. Space Jam Style ist da. Hier in fünffach. Flair gibt Power, wollte ich mal behaupten, ne? Tabaluga. Flex my bitch, love Coco. Flex. Digga, was war denn das gerade für eine Tabaluga-Line? Wir switchen immer ein Stück zurück. Ich hab's vor lauter Feiern verpasst, aber ich muss sagen, Flair hat hier auf jeden Fall den Kopfnigger gepachtet, Digga. Und ich würde sagen, darauf hat der Junge Patentrecht mittlerweile, ne? Weil Flair mit seinen letzten Tracks und so, Digga, auf jeden Fall Disco-Sound ist am Start, ist seiner Zeit voraus. Ganz klarer Fall, schmeckt. Flex, my bitch, love Coco. Flex, das hier ist wie Disco-Pogo. Sie geht up and down wie ein Jojo. Flair sein Style auch mit dem, wie er dann trotzdem noch irgendwie oldschool bleibt und die Endungen von den Lyrics gedoppelt werden und geiler Shit, Digga, geiler und Shit. Die Lipgloss Schoko. Mein Land, Partys im Rooftop. Ra! Sterb jung wie Tupac. Heute macht es geil, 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 feier ich, Leute, feier ich, also übel, übel, die Kombination, fresh, ultimativ, legendär, Flair kommt hier rein mit einem geilen Disco-Sound, mit seinem überzeitmäßig voraus Sound und Style, den er momentan sowieso anführt ohne Ende, Farid Bang natürlich immer ganz klar mit dem Milf Hunter, ist am Start mit seinem Slang, feier ich, Bass-Sultan Hengst, wie immer, der gleiche geblieben, denn es ist Gang, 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 Bang, und Zippo ist hier dabei, Farid Bang hat nichts falsch gemacht, meine Damen und Herren, richtig nicer Track, gönnt auf Dauerschleife, gönnt euch, gönnt euch, gönnt euch, gönnt euch, gönnt euch. Hey, yo!
Geil, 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 geil. Leute, ihr wart hier bei Mafu Radika. Und Abo nicht vergessen. Ihr wisst Bescheid, ja?